Hallo, ich bin Jendrik, das ist meine Ukulele und das sind 5 Fakten über mich und, bitte bleiben Sie dran, einer davon auch zu dieser Sparkly-Warkly-Ukulele. Fakt Nummer 1. Ich bin aus Hamburg, die Stadt, in der man von morgens bis abends Franzbrötchen isst und Moin Moin sagt. Wobei ja nicht jeder Hamburger ständig Moin Moin sagt. Oder sage ich ständig Moin Moin? Nee, vielleicht mal Moin oder Moin, aber doch nicht Moin Moin. Oh, Moment, was ist das? Moin, Möwe. Ey, was für ein genialer Übergang zum nächsten Fakt. Fakt Nummer 2. Mein Spirit Animal ist die Möwe. Warum die Möwe, fragt ihr euch jetzt? Naja, ganz klar. Sie lacht gerne so wie ich, sie liebt die kalte Nordseeluft so wie ich und sie kann furchtbar nervig sein, wie ich. Was ist denn da passiert? Da hat sie einfach auf meine Jacke geschissen. Ich wünschte mir, ich wüsste, wie es sich anfühlt, so frei zu sein wie sie. Aber das werde ich wohl nie, denn, you know, Menschen können nicht fliegen. Menschen können nur laufen. Theoretisch können sie auch joggen, aber das habe ich noch nie wirklich geschafft. Und das ist Fakt Nummer 3. Ich habe zwar immer, wenn ich in der Nacht vorher über den Durst getrunken habe, das Gefühl, richtig Lust auf Joggen zu haben, um den Kater quasi wegzujoggen, aber das mache ich dann leider doch nie. Aber hey, was nicht ist, kann ja noch werden. Möglich wäre es, denn Fakt Nummer 4. Ich bin davon überzeugt, dass man seine Einstellung gegenüber Dingen trainieren kann. Man kann zum Beispiel Profi in Optimismus werden, aber auch Profi in Pessimismus. Ich zum Beispiel versuche Optimismus zu trainieren, bin da aber noch auf der Amateurstufe. Und Fakt Nummer 5. Ich schreibe meine eigenen Lieder und die meisten auf der Ukulele. Auch das Lied für den ESC ist von mir auf der Ukulele geschrieben worden. Die 4000 Stresssteinchen habe ich übrigens jeden einzelnen selber draufgeklebt. Jeden einzelnen. Das mache ich nicht nochmal. Einen Fakt habe ich noch für euch. Ich freue mich tierisch, dass ich dieses Jahr zum ESC fahren werde für Deutschland. Und bis bald. Peace out.